Achterbahn, Riesenrad, Bühnenshows. Am Wochenende war viel los in Cottbus, denn das alljährliche Stadtfest fand wieder statt. Leute aus der ganzen Lausitz und darüber hinaus kamen zusammen, um zu feiern und Spaß zu haben. Dabei ließen sie sich bei sommerlichen Temperaturen wenig von den Regenschauern beeindrucken, denn hier wollte jeder Spaß haben. Neben den Buden- und Fahrtaktionen fand auch ein buntes Rahmenprogramm statt. So spielte unter anderem die ukrainische Band Tankata K im Pushkin-Park. Wer sich davon nicht angesprochen fühlte, konnte sich von Musikerinnen und Musikern und Tänzerinnen und Tänzern verschiedenster Kulturen in den Bann ziehen lassen oder zum Set von DJ Michaela Schäfer an der Strandpromenade tanzen. Doch auch für Cottbuser Vereine war Platz, sich zu zeigen, wie zum Beispiel beim Karneval at the Beach, bei dem sich die Karnevalvereine aus der Region auf der Lausitz-TV-Bühne miteinander maßen. Oder beim Cottbuser Kindermusical, welches Szenen aus ihrem aktuellen Stück präsentierte. Abgerundet wurde das Ganze mit einer Lasershow und dem auch am Abend geöffneten Rummel.